Personen, die ich denke, dass der Can sie nicht kennt. Erste Person. Sabrina Carpenter. Mann, Can! Wo ist Lena? Nein! Habe noch nie gesehen. Mal, ich habe die auch schon gesehen, aber keine Ahnung. Hat sie nicht mit Lena zu tun? Nein. Gibt es eine Influencerin, die "Wo ist Lena" heisst? Ja, oder ist nicht sie? Jana Claire. Schon mal gehört den Namen? Ich kenne nur Diana Klar, aber das ist ein YouTube aus alten Zeiten, aber nein. Next. Das ist, oh, wie hat sie geheißen? Das ist die Ex-Freundin von Julienko. Ja! Krank. Wie heisst sie? Tanja. Ja, zum Nachnamen? Irgendetwas so Kroatisches, Markic, Maric, Makaric. Makaric. Krank. Close enough. Okay, next. Ah, fuck, die ist actually ab und an mit ihrem Freund auf meiner For You. Keine Ahnung, wie die wird heißen. Brooke Monk. Ah, mal, okay, jetzt vom Namen, ja. Da bin ich ja mal gespannt. Hast du sie schon mal gesehen? Nein. Du hast sie noch nie gesehen? Nein. Nicht mal auf der For You-Page irgendwann? Nö. Jules Boring Life. Nö, noch nie gehört. Hä? Okay. Hä? Okay. Die? Ah, Leonie, irgendetwas. Leonie Loops. Fast. Leo Baylis. Ah. Letzte Person. Ja. Schon mal gesehen. Ja, die sagt immer Rambazamba. Ja! So Sex-Videos. Ich weiß nicht, wie sie heißt. Marie-Joanne. Keine Ahnung. Ich mach das auch mal. Du kennst safe nicht alle, die ich dir vorstelle. Mal safe. Safe Okay, das nächste Video. Okay, let's go.